Komm, wir finden einen Schatz, einen Schatz, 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 Schatz. Komm, wir finden einen Schatz, einen Schatz, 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 Schatz. Einen Schatz, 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 Schatz. Komm, wir finden einen Schatz, einen Schatz, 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 Schatz. Es waren einmal ein kleiner Bär und ein kleiner Tiger Der kleine Bär ging jeden Tag mit der Angel fischen Und der kleine Tiger ging in den Wald, Hilze finden Einmal hatte der kleine Bär den ganzen Tag im Fluss geangelt Aber er hatte keinen einzigen Fisch gefangen Leerer Eimer, müde Knochen und kein Braten im Topf Heute gibt es keinen Fischtiger, sagte der kleine Bär, denn ich habe keinen gefangen Dann kochte er Blumenkohl aus dem Garten. Mit Kartoffeln, Salz und etwas Butter dazu Weißt du was das größte Glück der Erde wäre? sagte der kleine Tiger Reichtum. Dann hättest du mir heute zwei Forellen kaufen können. Forellen sind nämlich meine Leib- und Königsspeise Oh ja, Forellen, rief der kleine Bär, denn Forellen waren sein Anglertraum Und als Nachspeise, sagte der kleine Bär, Bienenstichkuchen Oh, Bienenstichkuchen, quietschte der kleine Tiger Da flimmert es mir ja schon auf der Zunge, wenn ich das nur höre Und morgen, sagte der kleine Bär, morgen würde ich mir dringend sofort ein Schlauchboot kaufen müssen, weil ich das nämlich brauche Nein, nein, rief der kleine Tiger Zuallererst brauche ich eine Hollywood-Schaukel Oh, oh ja, oh ja und wir lassen uns raffinierte Sommeranzüge nähen, sagte der kleine Bär Dann gehen wir auf den Jägerball tanzen Ja, einen flotten Tangur auf das Parkett legen Oh, ja Tiger, das wäre was Ja, ja Komm, sagte der kleine Tiger Wir finden einen Schatz Ja Am nächsten Tag ging der kleine Tiger in den Wald Pilze sammeln Die haben sie auf dem Markt verkauft Für das Geld haben sie ein festes Seil Und eine neue Schaufel Und zwei Eimer gekauft Denn das braucht man zum Schatzgraben Gräbt da vielleicht jemand in der tiefen Erde? Hallo? Fragte der Maulwurf Er konnte nämlich nicht sehen War blind auf den Augen Denn er wohnte meist unter der Erde, wo niemals Licht hinkam Und wo kein Licht hinkommt, verlernt man auch das Sehen Ja, ja, sagte der kleine Tiger Unten gräbt der Bär und ich bin hier oben Wir suchen nämlich das größte Glück der Erde, weißt du? Ach, das größte Glück der Erde, sagte der Maulwurf Das kenn ich Das ist nicht da unten Das ist nämlich, wenn man gut hören kann Ich kann gut hören Hört ihr den Zaunkönig, Freunde? Wir singen Ist das nicht schön, was? Nein, nein, rief der kleine Tiger Wir suchen eine Kiste mit Gold und Geld Ach das, sagte der Maulwurf Das ist auch nicht da unten Ich kenne die Erde hier unter der Erde so gut wie meine Hosentasche Auf dieser Seite vom Fluss ist keine Kiste unter der Erde Da hörten die beiden auf zu graben und buderten mit ihrem Boot über den Fluss Auf der anderen Seite vom Fluss fing jetzt der kleine Tiger an zu graben Bei der fünften Schaufel Erde kam der Löwe mit der blauen Hose Was macht ihr denn da Jungs? fragte er Wir finden hier einen Schatz, sagte der kleine Tiger Sollen wir dir mal sagen, was das größte Glück der Erde ist? Tja, das weiß ich allein, sagte der Löwe mit der blauen Hose Nämlich Kraft und Mut Soll ich mal mutig brüllen, ja? Nein, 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 bloß nicht, rief der kleine Bär Wir suchen einen Schatz, weißt du eine Kiste mit Geld und Gold Ach das, brummte der Löwe mit der blauen Hose Das gibt es hier nicht Hier vor dem großen wilden Wald kenne ich alles Das gibt es hier nicht Da hörten sie auf zu graben und gingen durch den großen wilden Wald Wauuuu Wauuuu Wauuu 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 Auf der anderen Seite vom großen wilden Wald fing der kleine Bär wieder an zu graben Oh Gott oh Gott oh Gott oh Gott oh Gott oh Gott kackerte das verrückte Huhn Was macht ihr da Kinder? Ihr? Wir finden hier einen Schatz, sagte der kleine Bär Mhm, Geld Geld, Geld, Geld kackerte das verrückte Huhn Geld liegt doch nicht in der Erde Mein Bauer sagt immer, das Geld liegt auf der Straße und mein Bauer ist wirklich nicht dumm Oh, sonst hätte er nicht so schöne Hühner wie mich oder was? Wie findet ihr denn meinen tollen Hut? Ist er nicht verrückt? Und flatterte davon Auf der Straße? Sagte der kleine Tiger Komm, dann gehen wir auf die Straße. Da brauchen wir nicht so schwer zu graben Auf der Straße trafen sie den Reiseesel Mallorca Na, wo soll's denn hingehen, ihr zwei kleinen Tierchen? Wir suchen das größte Glück der Erde, sagte der kleine Tiger Oh, da habt ihr aber Glück, sagte der Reiseesel Mallorca Denn das suche ich auch. Ich weiß wo es liegt Es liegt in der Ferne. Da könnt ihr gleich mitkommen. Ich bin nämlich auf dem Weg dorthin Und so sind sie über das Meer gefahren Als sie an Land gingen nahm der Reiseesel Mallorca sofort wieder seine Koffer und reiste weiter Denn die Ferne ist niemals dort, wo man sich befindet Weißt du was? sagte der kleine Bär Wir suchen den Schatz im Meer Ja, ja, ja. Versunkene Seeräuberschätze liegen ja immer unten im Meer Ja, aber erstmal ging der kleine Bär Fische fangen Die haben sie auf dem Fischmarkt verkauft Für das Geld bekamen sie zwei Taucherhelme und Sauerstoffgeräte zum Tauchen Aber sie haben dort auch keinen Schatz gefunden Keine Kiste, kein Gold und kein Geld Oh je Die Welt war auf einmal so leer und das Meer so kalt und tief Und das kleine Haus am Fluss so weit weg Und wäre nicht der große Vogel kranig gekommen und hätte sie nicht über das Meer getragen Sie wären wohl jämmerlich für immer und ewig an Heimweh gestorben Warum gehst du denn so krumm Tiger? fragte der kleine Bär Weil ich so unglücklich bin, sagte der kleine Tiger Weil wir keinen Schatz gefunden haben Na dann steig auf, sagte der kleine Bär Ich trag dich ein Stückchen Warum gehst du denn so krumm? fragte der kleine Tiger Oh, weil du so schwer bist, sagte der kleine Bär Dann bleib mal stehen Jetzt trag ich dich wieder ein Stück Dann trug wieder der Bär den Tiger Und dann wieder der Tiger den kleinen Bären Jeder einmal bis es Abend wurde In der Nacht schliefen sie unter einem großen Baum Denn sie waren müde von dem weiten Weg Als sie am nächsten Morgen aufwachten Sahen sie, dass sie unter dem Baum mit den goldenen Äpfeln geschlafen hatten So ein Glück Ja, ja, sagte der alte Uhu Der aber auch ein Baum war So ist das Da laufen sie über die ganze Erde und suchen das Gold unten Und wo finden sie es dann? Oben Alles ist meistens anders als man denkt Nämlich genau umgekehrt Der kleine Tiger flocht sofort zwei Körbe Der kleine Bär kletterte sofort auf den großen Baum Sie haben die Körbe voll mit goldenen Äpfeln gefüllt bis ganz oben hin Sehr schwer zu tragen Könntest du mich bitte wieder ein Stück tragen? Ich gehe schon ganz krumm, sagte der kleine Tiger Weil mein Korb so schwer ist Aber das ging nicht Denn der kleine Bär trug ja auch schon einen Korn Man kann nur eines tragen Seinen Korb mit Gold Oder seinen besten Freund Weißt du, sagte der kleine Bär Wir tauschen in der Stadt das Gold gegen Geld Ja, Geld ist aus Papier und viel leichter zu tragen und wir sind genauso reich In der Stadt gingen sie an die Bank Dort war ein freundlicher Mann Der zählte die Goldäpfel und sagte 800 Genau 800 800? Das ist das Doppelte von 400 Da bekommen sie also 400 Oh das Doppelte! Rief der kleine Tiger Ab jetzt haben wir immer Glück Bär Siehst du, jetzt haben wir genau das Doppelte Ist das nicht schön du? Das Geld war nicht schwer Es war nicht mehr als eine Tasche voll Die konnten sie zusammentragen Und jeder hatte noch eine Hand frei zum Bärenpflücken Neben einem Wald kam ihnen ein Mann entgegen Ich bin Beamter des Königs Sagte er Und wie wir gehört haben, habt ihr Geld Die Hälfte von allem Geld gehört immer dem König Das ist Gesetz Dafür schützt der König euch vor dem Räuber Hamlitzel Und sorgt sich um euch in der Not Und Sie mussten die Hälfte abgeben Und der Mann lief schnell einmal um den Wald herum Und kam ihnen von vorn wieder entgegen Ah, wir kennen uns Sagte er freundlich Ihr habt Geld wie wir schon wissen Und die Hälfte vom Geld gehört immer dem König Genauso lautet das Gesetz Dafür schützt er euch vor dem Räuber Hamlitzel und so weiter Und das machte er dreimal Schade Sagte der kleine Tiger Dein Anteil ist jetzt Futschbär Ja, nein Mein Anteil Rief der kleine Bär Ja, wieso denn mein Anteil? Dein Anteil, du freiger Limmel, du Und der kleine Tiger nannte den kleinen Bären einen liederlichen Lumpensack Und das ging so hin und her, bis sie sich prügelten In der Nacht haben sie sich wieder vertragen, weil sie sich allein fürchteten Als sie schliefen kam der Räuber Hamlitzel und hat ihnen den Rest gestohlen Und der König, der jeden der bezahlt hat vor Räubern schützt, der schlief weit weg in seinem Bett Wie sollte er da jemanden beschützen? Jetzt hatten der kleine Bär und der kleine Tiger wieder nichts Warum gehst du denn so krumm Tiger? Fragte der kleine Bär Ich bin so unglücklich Bär Hm, na komm, dann steig auf. Ich trag dich wieder ein Stöckchen Dann trug der Tiger wieder den kleinen Bären Und dann der kleine Bär wieder den kleinen Tiger Kein Streit mehr und keine Prügel Kein Korb, der von oben schwer auf die Schultern drückt Und kein Beamter des Königs, der ihnen die Hälfte wegnimmt Oh Tiger ist das Leben schön, sagte der kleine Bär, wenn der kleine Tiger ihn trug Als sie nach Hause kamen, schlief dort der Maulwurf auf dem Sofa Er hatte sich gestern vor dem Regen untergestellt Bleib doch da du, sagte der kleine Tiger Der Bär kann so gut kochen, dass wir vor Freude immer weinen müssen. Ist echt wahr Und der Maulwurf blieb Der kleine Bär kochte einen Blumenkohl aus dem Garten mit Kartoffeln und Salz Und morgen gibt es vielleicht Pilze, sagte der kleine Tiger Freut ihr euch schon? Oh ja, rief der kleine Bär Und wenn du keine findest, dann fange ich eben einen Fisch Und wenn ich keinen fange, naja dann gibt es eben Blumenkohl Aber weil am nächsten Tag die Sonne so schön schien, ging der kleine Tiger keine Pilze sammeln Der kleine Bär wollte keinen Fisch fangen Und da gab es Blumenkohl mit Kartoffeln und Salz Und da gab es noch nicht Ja und da baz dieكون Untertitelung des ZDF, 2020